Tommy, der Wasserhahn hier tropft. Kümmer mich gleich drum. Homer, wann wirst du den Wasserhahn reparieren? Kümmer mich drum. Wirst du diesen Wasserhahn reparieren oder nicht? Zum 3. Mal in diesem Jahr, ich mach's. Mom, warum hast du gestern meine Hausaufgaben nicht gemacht? Oh nein, Lisas Gesicht sieht immer noch so aus. Tsunami? Erdloch? Blöde Erdoberflächenfans. Also, was ist hier das Problem?